Zur Weihnachtszeit etwas Gutes tun. Das hat sich auch in diesem Jahr das Enchilada in Zwickau wieder auf die Fahne geschrieben. Zum wiederholten Mal war die gesamte Grundschule aus Leubnitz zum Kindercocktailtrinken eingeladen. Nach ihrem Besuch im Gewandhaus kamen heute Vormittag 190 Schüler und Lehrer zum Enchilada, um so das Jahr 2013 ausklingen zu lassen. Bevor es aber ans Cocktail schlürfen ging, hatte der Schulkor noch eine kleine Überraschung. Mit traditionellen kleinen Weihnachtsliedern begeisterten sie sowohl Enchilada-Inhaber Steve Weichsel als auch zahlreiche Weihnachtsmarktbesucher. Schnee, frübschen, weiß, frübschen, wann kommst du geschneit? Du wohnst in den Wolken, dein Weg ist so weit. Die Turnanlage wurde dabei vom Nachtwerk Zwickau zur Verfügung gestellt. Oh, welch ein Luft, heut liegt was in der Luft, heut liegt was in der Luft. Dann gab es für alle einen liebevoll zubereiteten Kindercocktail. Den Kindern war die Freude anzumerken.